muss ich auch sagen, ich hänge so krass an dem Bus, egal was ich mit denen durchgemacht habe, ob Reisen, ob Stress, Ärger, die Beerdigung von meinem Vater, der wird immer bei mir bleiben, egal was passiert und wie schlecht es mir gehen wird. Also der letzter Punkt ist, der wird mit mir beerdigt und dann ist das Thema erledigt, den kriegt keiner. Eigentlich war der erste Gedanke, dass ich mir einen T1 kaufe. Das war so, ich wollte immer einen Bus haben, also das war für mich, ich habe so Ausbildung gemacht und dann habe ich gesagt, wenn ich einen Führerschein habe, will ich mir einen Bus kaufen. So, und dann wollte ich aber keinen neuen Bus haben, weil, sind wir mal ehrlich, Ausbildungsgeld mit 300 €, damals kannst du dir keinen nagelneuen Bus leisten. Also habe ich mir gesagt, ich hole mir was Altes, was vielleicht kostengünstig ist. Und da habe ich gedacht, na, ich nehme einen T1. Ja. Ende vom Lied, ein T1 ist ja gar nicht so billig gewesen. Und dann bin ich bei mir in Hellersdorf rumgefahren mit Moped. Dann bin ich gerade mit Moped rumgefahren. Da kannte ich auch zu dem Zeitpunkt den Barkas noch gar nicht. Oh, Trabi, Wartburg, alles kennt man. Aber der Barkas, der war für mich so unscheinbar gewesen. Und dann bin ich zufällig bei so einem U-Bahnhof Föhnow da in der Nähe, bin ich an so ein Wohnhaus vorbeigefahren, da stand einer draußen und der wurde zum Verkauf angeboten. Dann bin ich da rangefahren, kurz vor dem Führerschein, hab den gesehen und das war wie so schockverliebt. So, ich habe den Barkas gesehen und habe gesagt, das ist das Auto, was ich brauche und was ich haben will. Und so bin ich halt zu dem Barkas gekommen. Sauerkrauts. The authentic streetwear brand for petrolheads. Besuche unseren Online-Shop und finde dein Lieblingsstück. Barkas war mein erstes Auto, was ich mir je gekauft habe. Muss aber dazu sagen, ich habe schon 2 Barkasse gekauft. Ich habe den ersten gekauft. Den habe ich günstig geschossen. Den habe ich dann auseinandergebaut. Dann habe ich den zu einem Karosseriebauer gebracht. Der hat dann so gute Arbeit geleistet, dass ich keine Türen mehr reingekriegt habe. Also die ganze Karosse hat sich verzogen und dann habe ich die Schnauze voll gehabt, habe alles reingeschmissen. Da waren Behördensitze drin mit durchgehender Kopfstütze und alles drum und dran. Und da hatte ich dann die Schnauze voll, Motoren rein, Getriebe rein, alles was dazu war. Und dann so schnell wie möglich weg, weil dieses Richten war einfach zu kostenintensiv. Dann hat sich das kurz mal gelegt und dann hatte ich 2012 habe ich ihn verkauft und 2015 habe ich mir dann den jetzt gekauft. Zu denen, also zu meinen Barkas jetzt bin ich gekommen, auch entspannte Geschichte. Ich habe dann auf einmal, man ist früher Zelten gefahren, dann hatte ich leider immer Pech gehabt, dass die Zelte scheiße waren. Entweder sind diese komischen Klipse, die du hast, abgerissen oder von unten ist der Wind reingepfiffen. Oder man war dann komplett durchnässt oder man hat Tauwasser. Also ich habe richtig viel Geld für Zelte ausgegeben. Und dann habe ich gesagt, jetzt gucke ich mal nach einem Barkas. So, ich habe damals gesagt, ich kaufe mir jetzt einen Barkas. Habe dann nochmal in Kleinanzeigen eBay reingeguckt. Und hatte dann wirklich mit Glück meinen Garagennachbarn gesehen, dass er seinen Barkas verkauft. Ich habe immer gedacht, der verkauft den nicht, weil wer sein Fahrzeug in der Garage stellt, verkauft keine Autos. Das ist Quatsch. So, also habe ich den dann angeschrieben, habe gesagt, du, ich habe Interesse. Der hat gesagt, ja, ich bin da und da. Ich so, ich weiß, ich bin dein Nachbar. Bin dann hingefahren, habe mir den nur angeguckt, habe ihm die Kohle auf den Tisch gelegt, bin nach Hause gefahren mit den Papieren, habe den angemeldet und da bin ich den auch dann erst gefahren und ja, war eigentlich lustig.
Der Zustand war relativ gut gewesen. Ich habe den August 2015 gekauft und der hatte 2 Jahre noch TÜV, war voll fahrfähig, keine Probleme, nichts. Man hat so schon 1, 2 Roststellen gesehen, aber die waren jetzt nicht so gravierend. Die waren am hinteren Radlauf gewesen und vorne hinterm Fahrersitz. Das sind so die typischen Stellen, so Radläufe und die Ecken. Da gammelt es gerne mal beim Barkas und das war jetzt nicht gravierend. Also theoretisch hätte ich mir auch 2 Jahre Zeit lassen können. Und dann, wenn ein neuer TÜV ist, hätte ich gesagt, okay, jetzt baue ich ihn um oder mach den neu. Habe mich aber im September dazu entschieden, den komplett auseinanderzunehmen. Und dann habe ich mich halt ans Werk gemacht, Karosseriebauer gesucht, wo ich nicht so ein Glück hatte. Habe 3-mal den Karosseriebauer gewechselt, bis ich dann zu den Christian gekommen bin in Herzfelde. Dann kam noch dazu, dass ich Lackierer dann gesucht habe. Und dann ging es halt so Stück für Stück. Und am Ende hat es dann 3,5 Jahre gedauert, bis der Barkas fahrfertig mit Lack, Felgen, so wie er gerade ist, rausgefahren ist und ich damit fahren konnte. Der Käfig ist quasi das, was man wirklich extrem sieht und raussticht aus diesem Fahrzeug. Das Luftfahrwerk, das sieht man nicht. Also ist ja, wenn er unten ist, ist er unten. Wenn er oben ist, ist er oben. Das ist eigentlich eher so ein unscheinbares Ding. Man sieht es nur, wenn man halt hinten in der Ladefläche reinguckt. Da sieht man den Lufttank hinterm Beifahrersitz, Kompressor und Steuerung vorne an Armaturenbrett. Aber sonst ist der Käfig genau das, was man wirklich sieht. Karosserietechnisch, da hatte ich wirklich Glück gehabt. Wir hatten den Barkas in so ein 360-Grad-Gestell reingeschweißt, was auch selbst gebaut war alles. Und dann konnte man den um 360 Grad drehen. Der wurde komplett gesandstrahlt. Bis auf die großen Flächen, die haben wir nicht gesandstrahlt, weil sonst hätte man viele Beulen und Wellen gehabt. Wir haben wirklich nur die Verstärkung strahlen lassen und ja, dann kam eine Grundierung rauf. Der Unterboden wurde halt auch mitgemacht. Also ich habe halt da mit einer Drahtbürste gesessen und diesen scheiß Hardstar da unten abgekratzt. Und ja, und dann wurde der Lack einmal komplett von Eierschalenfarbe auf Stahlgrau umlackiert. Und der Stahlgrauton ist entstanden. Ich wollte eigentlich erst braun, hatte dann Barkas gesehen in braun, war dann doch nicht mehr so schön. Und dann hatte ich so ein bisschen die Geschichte von dem Barkas mal so ein bisschen zurückverfolgt. Der Erstbesitzer war die Telekom gewesen damals. Und die Telekom gehörte ja eigentlich immer irgendwie zur Post. Und die Post war damals grau. Und deswegen habe ich mich dann dafür entschieden, dass ich diesen Grauton nehme. Und Grau ist ja eigentlich auch ein schöner Lack, da kann man wirklich schön viele Farben. Es passt mit Schwarz, es passt mit Weiß, es passt mit Grün oder mit Rot. Ich habe mich für Weiß dann entschieden. Ja, und das passt auch extrem gut, meiner Meinung nach. Felgen sind derzeit Suzuki Vitara Felgen drauf. Der Suzuki hat denselben Lochkreis wie den Barkas, 5x139,7. Das ist der schönste Lochkreis, den es gibt auf der Welt. Ja, der Plan ist eigentlich, in richtige Alus zu investieren. Ich hatte jetzt immer welche drauf gehabt, da das aber welche von amerikanischer Seite ist und man weiß ja, deutscher Markt, deutsche Straßenverhältnisse, TÜV, DEKRA, wie auch immer, wird nicht sehr gern gesehen. Und da ich gerne alles zulässig haben will, eingetragen haben will, weil ich viel mit denen fahre, ist nicht nur ein Stehfahrzeug, ist wirklich bei mir ein Fahrzeug. Und habe ich mich jetzt dafür entschieden,
nochmal mich auf der Felgensuche zu begeben und schöne Felgen auszusuchen. Eine Nummer größer, jetzt sind gerade 15 Zoll Felgen drauf. Und ich möchte gerne auf 16 oder 17. 17 ist das Maximum, was ich machen würde. Und werde mit einem Lochkreisadapter arbeiten und dann hoffentlich das perfekte Bild zu schaffen für mich. Und ja. Also den Innenraum, da sind so im Kopf mehrere Gedanken durchgegangen. Das war auch anders geplant, als es jetzt ist, weil den Barkas habe ich mir als erstes Fahrzeug gekauft und ich wollte den als Camper umbauen. Das war eigentlich der Plan. Ich mache einen Camper draus und sage mir, ich fahre damit überall hin, wo ich hinfahren kann. Ja, und dann kommen halt zwischendurch halt dumme Ideen. Und was auf jeden Fall ich als Camper trotzdem haben wollte, ist halt diesen cleanen Look. Dass er wirklich eine durchgehende Pappe hat. Also diese Tür, also diese Wandpappen, die da drin sind ja normalerweise pro Segment, pro Fenster geteilt. Also ist immer ein Segment, 1 Meter und dann die Kurve hinten. Und das wollte ich nicht, also habe ich eine riesengroße Pappe genommen von der Schrankrückwand, habe die ein bisschen angefeuchtet und habe die dann festgeschraubt an dieser Rückwand am Barkas ran. Und wollte halt wirklich ein durchgehendes Teil haben, was halt optisch ich persönlich viel, viel besser finde als diese kleinen Dinger. Ja, und dann wollte ich den eigentlich als Camper umbauen, aber die Idee war dann anders. So, und dann wollte ich immer einen 5-Sitzer draus machen und aus dem 5-Sitzer ist dann ein 2-Sitzer geworden mit wechselndes Moped. Ja, Motor ist relativ einfach, ist ein ganz normaler Wartburg-Motor oder ein Barkas-Motor, 2-Takt, 3-Zylinder. Da ist überhaupt nichts dran gemacht, also der ist serienmäßig und das ist ein Motor, der hat schon richtig viele Kilometer gesehen. Ich habe 2020 oder wo ich den aufgebaut habe, habe ich den Originalmotor genommen. Bin von 2018 bis 2020 mit dem Motor gefahren. Hatte dann aber gesagt, dass ich mir diesen Motor einmal regenerieren lasse. Hatte dann das Glück, dass der Motor nicht lange gehalten hat. Nach 1500 Kilometer war der dann breit. Und da hat der Motorbauer dann auch gesagt, du, Kurbelwellenbau-Schaden nehme ich auf meine Kappe, hat mir nochmal einen neuen gemacht. Was auch alles cool ist. Leider war es danach ein ähnliches Problem, bin zwar ein paar mehr Kilometer gefahren, da sind dann so 6.000 bis 9.000 Kilometer dann gewesen. Der war dann auch fest. Ja, ist vielleicht okay, Laufzeit, weiß ich nicht, aber für meine Verhältnisse ist es zu wenig. Und dann hatte ich durch Robert von Ostblock MV eine Vermittlung bekommen nach Greifswald zum Opa Weber. Da kann ich mir einen Motor abholen. Dann bin ich 2020, Mitte 20 bin ich dann zu denen hingefahren. Der hat mir den Motor gezeigt, hat gesagt, der steht 5, 6 Jahre, 7 Jahre stand der rum. Mach nur Zylinderkopf rauf, Zündung einstellen und dann läuft das Ding. Ich habe das Ding mitgenommen, habe das eingebaut und seitdem ist er drin. Ich habe keine Zündung eingestellt, ich habe den Vergaser so gelassen, das Ding, das läuft. Vielleicht ein bisschen mehr Spritverbrauch als typisch, aber ich fahre den jetzt 5 Jahre und der hat über 40.000 Kilometer runter. Ich habe vorne und hinten Scheibenbremse drin. Original ist ja Trommelbremse. Das war auch damals so ein Problem gewesen und ist allgemein so bei so einem alten Auto auch ein Problem. Ich habe die Trommelbremse einstellen lassen, musste Vollbremsung, stand ich quer auf der Straße. Dann haben wir sie wieder eingestellt. Dann musste ich nochmal eine Vollbremsung machen, weil mir die Polizei die Vorfahrt genommen hat. Stand ich auch wieder quer auf der Straße. Und dann, wo ich ihn auseinandergebaut habe, habe ich gesagt, ich will keine Trommel mehr haben. Und da hatte ich auch Glück, dass der Christian mir quasi die Scheibenbremsadapter für den Barkas überlassen hat.
Und so habe ich dann den Barkas auf Scheibenbremse umgebaut, auf, jetzt muss ich lügen, das ist 2er oder 3er Golf GTI. Bremssättel, Scheibenbremsadapter wurde selber gebaut, also diese Aufnahme. Und die Scheibenbremsen selber sind von Suzuki Vitara. Da muss man natürlich die Radnaben ein bisschen abdrehen, damit die Scheibe entspannt drauf passt. Weil sonst müsste man ja jedes Mal die Scheibe runterdrehen und das ist ja Quatsch. Dadurch wurden gleichzeitig die Bolzen nochmal runtergedreht, damit halt der Lochkreis von den Bolzen dann auch in die Felgen reinpasst, alles drum und dran. Ja, und das ist so unten mit Luftfahrwerk das Aufwendigste. Eine neue Auspuffanlage hat er bekommen. Jahrelang bin ich die Originale gefahren. Habe aber letztes Jahr durch Mickey aus Dresden mir die Auspuffanlage umbauen lassen, voll Edelstahl. Der Reso ist Edelstahl und das ganze Rauer bis nach hinten. Habe mir natürlich 2 Ausführungen bauen lassen. Einmal mit Endschalldämpfer und einmal ohne Endschalldämpfer. Klingt beides gut, muss man mögen. Und ich habe halt die Blase Original GCA direkt unterm Fahrersitz weg. Und ich habe die jetzt so vorm Motor legen lassen, wegen dem Luftfahrwerk, damit der nicht mehr schleift, weil bei 0 Bar lag der Vorschalldämpfer auf dem Boden auf. Ja, dann habe ich ein Safari-Fenster einbauen lassen. Das hat mir Perle gebaut von Ostblock MV. 2020, da haben wir uns auch das erste Mal kennengelernt. Ist jetzt auch eine schöne Freundschaft geworden, allgemein mit den Ostblock-Jungs. Und man hilft sich halt auch immer gegenseitig und das Safari-Fenster ist auch so eine Investition, wo man sagen muss, für einen Barkas im Sommer Gold wert. Richtig Gold wert. Keine Heizung drin, ich habe ja vorne die ganzen Wärmetauscher ausgebaut. Ich kriege quasi immer den Fahrtwind ab. Der Fahrtwind, ob warm oder kalt, kommt mir immer zwischen die Beine. Und der Vorteil ist halt durch das Safari-Fenster, der Wind schießt halt wirklich einmal durch und man hat so immer frischen Wind drin, ein bisschen kühleren Wind, weil so ein Ostauto mit wenig Dämmung heizt sich halt extrem auf. Und das habe ich bei mir gar nicht. Also man schwitzt selten, also man schwitzt nur, wenn man sich kurz reinsetzt, wenn er in der Sonne stand und dann losfährt. Aber wenn man dann ein bisschen fährt, dann ist das eigentlich weg. Ich war in Italien mit denen gewesen und ja, ich hoffe, dass ich natürlich noch mehr Reisen mit denen betreibe. Am liebsten würde ich noch weiter fahren, aber irgendwann ist das Portemonnaie für Sprit auch gar nicht da, weil knappe 15, 20 Liter auf 100 Kilometer, das ist schon ganz schön fett. Alle 200 Kilometer tanken und wenn man dann bis runter nach Italien fährt, so 1800 Kilometer, könnt ihr euch ausrechnen, was das für Taschengeld ist. Ja, und das werde ich immer wieder machen. Also ich werde nicht viele Treffen auf Trailer ansteuern, also so eine Tagestreffen, die weiter weg sind, die werde ich auf Trailer machen, weil das einfach auch energietechnisch am meisten Sinn macht, als hinzufahren frühs um 4 Uhr. Beispielsweise, wenn ich nach Suhl fahre, muss ich um 4 Uhr los, dass ich um 11, 12 Uhr da ankomme. Und dann geht es bis 0 Uhr und dann fährst du aber auch wieder nach Hause. So langsam komme ich in den Alter, wo ich sage, nö, das muss nicht mehr sein. Aber eigentlich ist viel, was ich auf Achse machen will. Also alleine Bodensee war, das sind ja auch also hin und zurück mit einem kleinen Schlenker bin ich zu Zinker gefahren, weil ich Zinker sein Moped wiedergegeben habe, was für Bodensee bei mir drin stand. Bin ich knappe 1800 Kilometer gefahren und hatte 900 € Sprit verdonnert. Also das ist einfach teuer, weil beim Zweitakter ist ja auch das Problem, du musst ja Öl noch reinkippen. Und dann, das fällt schon auf, das ist schon, aber macht halt Spaß. Der entschleunigt extrem, also setzt mich rein, Kopf ist aus und ich muss mir keine Gedanken mehr machen und ich fahre einfach und mir ist alles egal. Ich habe auch nie Werkzeug bei. Viele fahren ja alle mit Werkzeug, ich fahre alles ohne Werkzeug. Also ich sage immer, habe ich das, oder Ersatzteile habe ich auch nicht bei. Weil ich mir immer sage, habe ich das bei, geht's kaputt. So ist meine Devise. Und bis jetzt bin ich relativ gut gefahren. Klar hatte ich letztes Jahr Hannover
Wo ich nach Hause gefahren bin, hatte ich leider Pech gehabt, da ist mir die Riemenscheibe runtergeflogen. Keilriemen war dann weg, Motor war kurzzeitig fest. Hab mir dann nochmal spontan einen Motor geholt aus dem Wassersport. Festgestellt, dass der Motor aber scheiße ist, weil Flammen aus dem Vergaser geschossen sind. Da habe ich dann gesagt, okay, ich baue jetzt den anderen wieder ein. Hab mit einem Gummihammer einmal auf den Zylinder raufgekloppt, auf den Kolben, und ja, der fährt jetzt schon wieder ein Jahr. Also das ist, ohne Witz, der Motor, der ist so unverwüstlich. Ich habe so viel Spaß mit dem Motor und ich habe so viel erlebt mit diesem Motor, und ich glaube, ich werde den auch so lange erstmal schindern, bis der wirklich irgendwann sagt, ich habe jetzt hier keinen Bock mehr. Und wenn das denn kommt, dann kommt definitiv ein etwas größerer Motor. Das Gute ist, ich habe Scheibenbremse drin, ich habe Überrollkäfig drin, ich habe ein Luftfahrwerk drin. Das ist ja alles statisch schon viel, viel besser als normal. Und da hat auch mein TÜVer gesagt, dass ein bisschen mehr Leistung gar kein Problem ist. Weil es ist ja alles vorgebaut. Es ist ja alles vorhanden. Ich fahre hier, glaube ich, auch mit Abstand den sichersten Barkas der Welt. Also, ich will mich nicht überschlagen, aber wenn, dann könnte vielleicht gar nicht viel passieren. Aber soll man ja nicht herbeirufen. Ja? Und das macht echt Bock, das Ding. Ja, mit meinem Barkas habe ich viele Sachen erlebt, viele Reisen, viele Treffen, auch nicht so schöne Sachen, wie zum Beispiel Stilllegung. Da hatte ich 2 hinter mir. 2020 wurde ich stillgelegt, 2025 wurde ich stillgelegt. Glücklicherweise bin ich damit immer vor Gericht gegangen und habe auch immer Recht bekommen. Leider hat man immer eine kleine Reststrafe. Weil Mängel werden immer gefunden, ob es jetzt eine kaputte Leuchte ist oder das Profil ein bisschen tiefer. Bei mir waren es wirklich so eine Kleinigkeiten, wo ich dann halt eine Reststrafe hatte. Aber die großen Strafen beim ersten Mal waren es 1.400 € und beim zweiten Mal waren es 1.800 €. Die sind halt komplett weggefallen, weil es sich ja dann rausgestellt hat, dass es eigentlich gar nicht so schlimm ist. Man hätte mir einen Mängelschein schreiben können und dann wäre das Thema erledigt gewesen. Eine Sache, die ich dann auch noch gefahren habe, das war 2020. Mein Vater ist verstorben zur Corona-Zeit, und da mein Vater den Barkas damals, bevor ich den aufgebaut habe, selber noch gefahren ist für seine Arbeit, weil sein Dienstauto kaputt war, und dann habe ich gesagt, komm, nimm meinen Bus, solange wie er noch fährt, fährt er. Und dann hatte ich den ja 2015 komplett auseinandergenommen, bis 2018 ja gebaut und ja, bis 2018 gebaut, und ja, wir sind nie dazu gekommen, gemeinsam nochmal mit denen zu fahren, und da habe ich dann 2020 mich dafür entschieden, meinen Vater als Beifahrer in einer Urne zu Grabe zu fahren, bis nach Penzlin. In seine Heimatstätte, da habe ich ihn hingebracht, und ja, das war einer der schönsten Momente, aber auch ein trauriger Moment, muss man sagen. Und ja, dadurch muss ich auch sagen, ich hänge so krass an dem Bus, egal was ich mit denen durchgemacht habe, ob Reisen, ob Stress, Ärger, die Beerdigung von meinem Vater, der wird immer bei mir bleiben, egal was passiert und wie schlecht es mir gehen wird. Also letzter Punkt ist, der wird mit mir beerdigt und dann ist das Thema erledigt, den kriegt keiner. Ja, ich bin zwar handwerklich geschickt, aber ich bin auch ganz ehrlich, ich habe nicht das Know-how, um gewisse Sachen zu machen, um welche Umbauten zu machen. Für mich war auch immer wichtig, dass was ich mache, immer mit einer Zulassung endet. Also es ist hier alles eingetragen, ob es mit den Felgen sind, ob es der Auspuff ist, ob es der Überrollkäfig ist oder das Luftfahrwerk. Und da möchte ich auf jeden Fall an den ganzen Leuten mich bedanken, die mir geholfen haben. Der Christian, wo ich den Barkas komplett neu aufgebaut habe.
Daniel Rautenberg aus Brunn, der mir das Luftfahrwerk eingebaut hat, Vija Sport, die mir den Käfig gebaut haben, die Jungs von Ostblock MV, Perle, der mir das Safari-Fenster gebaut hat, Mickey für den Auspuff, ja, und natürlich jeder, der irgendwie mitgewirkt hat, Per, mein treuer Begleiter, wenn ich mal liegen bleibe und Stress habe, mit dem Barkas, kommt ja auch mal vor, ist kein junges Auto, aber bleibt auch mal liegen und Motor mal fest oder alles drum und dran. Und da möchte ich auf jeden Fall Danke an allen sagen für die Unterstützung und die Hilfe und hoffe, dass wir noch viele tolle Sachen gemeinsam erleben mit Bus und natürlich auch ohne Bus. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, kommentiert fleißig. Wenn ihr Fragen habt zum Barkas, schreibt rein, Antworten kommen. Abonniert den Kanal, lasst ganz viel Liebe da und dann wünsche ich euch einen schönen Abend und Küsschen auf Nüsschen. Tschüss.